Trotzdem. Die Wand ist ein Nebel, undurchdringlich. Und was du auf dieser Wand an Projektionen siehst. Ja, das sind nur Projektionen einer verdrehten Realität. Im Gewand der leuchtenden Fanale gekleidet. Wie Freiheit, Gleichheit, Brüderlichkeit und Frieden. Kommen sie auf die große Bühne und reden von Glückseligkeit für alle. Im zinnoberroten Licht der richtungsweisenden Medien. Haben sie für jeden ein Ohr und ein rührsames Wort. Die helfende Hand jedoch wirst du nicht sehen, wirst du nie sehen. Es ist ein Schauspiel, Jahrzehnte schon dasselbe Schauspiel. Um zu betäuben der großen Menge Nachdenklichkeit. Spalte und herrsche, das ewige Gehm. Um zu trennen, was zusammenfinden könnte. Angst, eine mächtige Waffe gegen den Untertan. Auf das niemand revoltiere. Brot und Spiele lenken die Aufmerksamkeit in die Irre. Korruption, so unendlich korrupt ist der Mensch. Dass er seine eigene Zukunft verkauft. Seine Eltern, Kinder und auch die letzte Moral. Kein Skrupel ist groß genug, als dass sich nicht jemand finde. Die Wahrheit bleibt vorborgen vor dem Schaf. Und selbst der Wolf ist ahnungslos. Warum das Fleisch so fade schmeckt. Sie verkaufen dir Niederlagen als Erfolg. Krieg als Frieden und Todbringendes als göttlich Heilendes. Dieses Geschwür, welches unsere Erde verbrennt, ist so abgrundtief boshaft und eigensüchtig, dass es keine Worte dafür gibt es zu beschreiben. Trotzdem ist der Tagegrund noch nicht erloschen. Das schwächste Licht erhält die Gruft der Dummheit. Und manch ein Dummchen bekommt den starren Blick. Um dann selbst den neuen Funken zu gebären. Wer weiß, vielleicht ein neues Licht. Das Licht ist hell und hell der Geist in seiner Güte. Selbst wenn der Tag gegangen ist und nimmer wieder gekehrt. Dann kann uns auch die Nacht nicht zwingen. Unsere Totenmesse selbst zu lesen, denn dort. Ich sehe es in vielen Augen, dort leuchtet meine Freude. Bei so vielen Seelen noch leuchtet meine Freude. Dem dunklen Schatten abgewandt. Der Mensch noch lebt und sein Gesicht. Hat noch nicht den Mut verbrannt. Hoch lebe die Zuversicht.